Wahre Freundschaft, ein Bund fürs Leben. Für sie ist kein Weg zu weit. Wir gehen zusammen durch gute, aber auch schlechte Zeiten, durch Höhen und Tiefen, Hand in Hand, für immer und ewig. Wahre Freundschaft hält ein Leben lang. Nichts kann uns trennen. Joa. So oder so ähnlich haben genau diese Filme und Serien mir immer verklickern wollen, dass genau so Freundschaften funktionieren. Wie krass mich diese Storys geprägt haben, ich sag mal so, auf einem anderen Level. Einem ganz anderen. Ich habe so lange gedacht, dass das normal ist, dass man sich von klein auf kennt und bis an sein Lebensende unzertrennlich ist. Aber dass das meistens nicht so ist und vor allem in so Umbruchsphasen wie nach der Schule, der Ausbildung oder nach dem Studium viele Freundschaften auseinanderbrechen können und dass das total normal ist, das erzählt uns irgendwie keiner so richtig im Film und Serien. Zumindest nicht, wenn es ums weit verbreitete Klischee geht. Und dabei fühle ich das hier so hart. Ja, Baby, du bist alles für mich und ganz egal, wie weit du fällst, ich fall mit. Ich fühle es. Und Real Talk, ich finde das gar nicht so geil, dass mich diese Filme und Serien so krass geprägt haben in dieser Hinsicht, weil ich hatte schon krass damit zu strugglen, als ich in eine andere Stadt gezogen bin als meine Freunde und wir nicht, wie in dem Film, jeden Sommer einen Urlaub zusammen gemacht haben, uns spontan in den unterschiedlichsten Städten und Ländern besucht haben oder noch jeden Abend Zeit hatten, uns alle gegenseitig zu updaten, was so passiert ist in den letzten 12 Stunden. Und genau darüber möchten wir heute mit euch reden, denn wir wissen, das beschäftigt euch auch. Und deshalb checken wir ab, wie krass haben Filme und Serien das Bild von wahrer Freundschaft geformt und vielleicht sogar verfälscht. Was ist dran an der Freundschaft fürs Leben und wie kommt man auch wieder aus einer Freundschaft raus, wenn man merkt, nope, ist nicht mehr. Let's go. Ey, ich bin ganz ehrlich, so Filme über Freundschaften und so treffen mich immer mitten ins Herz. Also wirklich jetzt, weil irgendwie gehören Freunde ja auch zu den wichtigsten und engsten, teilweise auch längsten Beziehungen in unserem Leben. Und bei mir halt auch bisher die einzigen Beziehungen. Naja, das, was bei mir pure Nostalgie hervorruft, ist, wenn ich daran denke, wie ich früher nach der Schule schnell nach Hause gerannt bin, um ja nicht die Folge meiner absoluten Lieblingsserie zu verpassen. Disneys Große Pause, die Wochenendkids, Kim Possible, Typisch Andy und so viele mehr. Und was die meisten davon gemeinsam hatten, es gab fast immer eine Gruppe von Freunden oder zwei beste Freunde, die einfach alles zusammen gemacht haben, sich im Haus des anderen wie zu Hause gefühlt haben und quasi 24/7 aufeinander hocken. Besonders das Phänomen, dass man dabei einander immer super spontan und unangekündigt aufgekreuzt ist. Da haben mich zum Beispiel Hannah Montana und ihre beste Freundin Lily super geprägt. Man merkt schnell, dass das schon so ein bekanntes Ritual bei denen ist und auch irgendwie ganz normal. Aber in Wirklichkeit lief das bei mir meistens eher so ab. Hallo? Ja, hier ist Aurora. Kann sich die Lisa nächste Woche mit mir für einen Spieltermin treffen? Oh, die hat Touren. Dann Donnerstag. Okay. Tschüss. Aber auch als ich älter geworden bin, musste ich im echten Leben feststellen, dass es eigentlich nie wirklich geklappt hat, unangekündigt vor der Haustür meiner Freunde zu stehen. Ich feiere spontane Treffen sehr, nur heißt spontan bei mir eher, hast du heute Abend Zeit und nicht, ich stehe jetzt vor deiner Haustür. Aber als ich jünger war, habe ich super lang gedacht, dass meine Freundschaften deswegen langweilig sind und nicht intensiv genug. Bis ich irgendwann gecheckt habe, okay, dass wir uns vor einem Treffen gegenseitig rechtzeitig ankündigen, macht uns nicht zu schlechten Freunden. Und was tatsächlich eins meiner Idealbilder von einer besten Freundschaft war, SpongeBob und Patrick. Da sie zum Beispiel nicht ohne einander können. Hallo SpongeBob, Lust auf Quallenfischen? Ich kann heute leider nicht. Ich habe Schule. Aber was mache ich denn, wenn du den ganzen Tag Schule hast? Keine Ahnung, was tust du denn sonst so, wenn ich weg bin? Warten, bis du wieder da bist. Und Freunde für immer sind. Also wirklich für immer. Dass es aber nicht immer so ist, hat mir das erste Mal so wirklich die letzte Folge von Hannah Montana gezeigt. Die Schulzeit ist vorbei, Miley bekommt ein krasses Filmangebot in Paris und Lily will aber aufs College. Sie planen dann erst zusammen nach Paris zu gehen, weil beste Freunde ja alles zusammen machen, aber im letzten Moment entscheidet sich Lily dann um. I can't. Paris and Spielberg and Cruise, it's all incredible and it's like a dream come true. Then what's the problem? Well, the problem is it's your dream. I mean, my dream is college. It's always been college. Well, we talked about this, remember? Just
Wait this year, and then we'll go to college together. No, you don't know that. And that's fine because it's your life. Ey Leute, ich muss bei der Folge heute noch weinen. Und einer der Gründe dafür ist, dass das halt im echten Leben nicht selten auch so abläuft. Besonders nach der Schule fängt das ja an. Man will andere Dinge vom Leben, entwickelt sich in verschiedene Richtungen, zieht in andere Städte und ja, auch einige Freundschaften gehen zu Ende. Darauf gehe ich später aber nochmal genauer ein. Bei Hannah Montana hat sich Miley dann später aber übrigens natürlich doch entschieden, zu Lily aufs College zu gehen und die werden dann auch Mitbewohnerinnen. Aber es ist halt Hannah Montana. Wir brauchen da ein Happy End. Ich persönlich habe zum Beispiel bis heute noch Kontakt zu meinen engen Freunden aus der Schulzeit, aber es ist sehr viel weniger als früher. Wir haben uns alle auch verändert. Wir sehen uns nur noch alle paar Monate und wenn, dann merkt man auch, finde ich, dass es nicht mehr so ist wie früher. Diese Utopievorstellung, dass man auch im Erwachsenenalter, wie bei Big Bang Theory, How I Met Your Mother oder Friends, jeden Tag im Freundeskreis zusammensitzt, sich immer Essen bestellt, super nah zusammen wohnt und so weiter, ist oft nicht so realistisch. In den Serien stehen halt immer die Freundschaften ganz groß im Mittelpunkt und der Alltag, Beruf und Familie sind eher so nebensächlich. Aber im echten Leben nehmen diese Dinge meistens sehr viel mehr Raum ein und lassen eben nicht jeden Tag Zeit für Freunde. Das ist nicht so geil, aber es stimmt ja schon. So in einem Satz lässt sich das ein bisschen schwer sagen. Aber in der Psychologie gibt es 5 Phasen einer Freundschaft und auf die werde ich jetzt eingehen. Klar, man begegnet sich erstmal als Fremde, wir wissen noch nicht viel über die jeweils andere Person und verbinden auch keine starken Emotionen miteinander. Irgendwann werden wir Bekannte, haben Smalltalk und verbringen Zeit miteinander durch andere, beispielsweise durch denselben Freundeskreis. In der 3. Phase sind wir dann Gelegenheitsfreunde. Wir verbringen Zeit miteinander, aber es sind noch nicht die Freunde, an die wir uns wenden, wenn wir privat Probleme haben. Naja, und dann beginnt die Phase der engen Freundschaft. Dir liegt was an der Person und sie wird dir auch fehlen. Und dann gibt's noch die Endstufe. Die der besten Freunde. She my best friend. She a real bad bitch. Soll ich jetzt noch in die Kamera drücken? Und was beste Freunde eigentlich wirklich sind, versuchen auch öfter einige klassische Memes darzustellen und die haben mein Bild von Freundschaften irgendwie nicht sehr positiv beeinflusst. Es wird gerne zwischen normalen oder guten Freunden und besten Freunden unterschieden. Und was diese Memes sehr oft gemeinsam haben, laut ihnen sind normale Freunde nett und beste Freunde scheiße zu einem. Also, dass man den Stinkefinger zur Verabschiedung zeigt, sich auslacht, wenn man hinfällt oder dem anderen einfach keine Komplimente gönnt. Und mittlerweile finde ich das irgendwie, naja, schwierig. Dieses Bild, dass sich wahre Freunde beleidigen, einen dissen und so, weil man angeblich so close ist, dass man ja weiß, dass es nur Spaß ist, habe ich früher gelebt. Aber als ich älter geworden bin, fand ich es sehr viel schöner, meine Zuneigung durch tatsächliche Liebeworte, Unterstützung und Umarmungen zu zeigen. Ich habe das Gefühl, dass ich das früher nur gemacht habe, weil ich Angst hatte, meine richtigen Gefühle zu zeigen. Es gibt ja Leute, die sich gerne hin und wieder liebevoll necken, aber wenn man Witze auf Kosten anderer macht, ist das für mich eher ein Zeichen einer schlechten Freundschaft. Heute rede ich lieber so über meine Freunde. Talented, brilliant, incredible, amazing, show-stopping, spectacular, never the same, totally unique. Laut einer Studie vom Beziehungsforscher Jeffrey Hall von der University of Kansas brauchen Menschen so 40 bis 60 Stunden gemeinsame Zeit, um eine lockere Freundschaft innerhalb von 6 Wochen aufzubauen. Vorausgesetzt natürlich, man hat gemeinsame Interessen. Bei 80 bis 100 Stunden in diesem Zeitraum entsteht dann eine richtige Freundschaft. Und alles darüber hinaus werden laut Jeffrey Halls Studie beste Freunde. Und was den StudienteilnehmerInnen vor allem wichtig war, gemeinsame Freizeitaktivitäten und Zeit miteinander zu verbringen. Also so echte Zeit, so miteinander. Also nicht nur emotionale Nähe, sondern auch so face to face. Aber das Ganze ist ziemlich altersunabhängig, wie die Studie auch zeigt. Also Freundschaften können sich über das ganze Leben verteilt aufbauen. Und auch dann, wenn man vielleicht gar nicht mehr damit rechnet. Und da finden wir den Film Ziemlich beste Freunde einfach so gut. Der Film erzählt die Geschichte von dem reichen, querschnittsgelähmten Philippe und seinem Pfleger Dries. Dries schafft es Philippe, wieder Lebenswillen zu geben, indem er ihn zum Lachen bringt und ihm halt zeigt, dass man nicht alles immer so ernst nehmen muss. Und das Schöne an dem Film, es handelt sich nicht um eine fiktive Geschichte. Und genau deshalb haben wir das mit ins Video reingenommen. Der Film zeigt halt unserer Meinung nach, wie es wirklich laufen kann im realen Leben. Und im realen Leben sind wir als Kinder irgendwie besser im Freunde finden als Erwachsene, habe ich das Gefühl. Hallo, ich bin die Aurora. Ich bin die Lisa. Ich mag Pokémon und du? Cool. Ich mag Barbie. Cool. Wollen wir Freunde sein? Ja,
wir können bei mir Pokémon und Barbie spielen. Aber was ich mir schon immer gedacht habe, wie sagt man eigentlich, wollen wir Freunde sein? Auf Erwachsen. Laut einer Umfrage haben ca. 9% der Menschen in Deutschland keine Freunde. Auf YouTube gibt es zum Beispiel einige Leute, die offen darüber reden. Einige erklären, dass sie eher zurückgezogen und isoliert leben, soziale Ängste haben und oder nicht so genau wissen, worüber man reden soll und wie man ein Gespräch gut aufbaut. Dass sie keine richtigen Verbindungen zu Leuten spüren und es nicht über Bekanntschaften hinausgeht. Andere haben generell Angst, vielleicht emotional abhängig von einer Person zu werden oder haben Erfahrungen mit Mobbing gemacht. Oder aber Menschen, die bisher immer nur toxische Freunde hatten und tatsächlich einfach irgendwann aufgegeben haben, weil sie lieber allein sind als mit den falschen Leuten. Oder ganz klassisch, nach der Schulzeit hat man den Kontakt verloren und hat dann Probleme, neue Freunde zu finden. So ging es mir am Anfang, als ich für den Job hier in eine neue Stadt gezogen bin und mich erst ganz schön isoliert habe. Einerseits lag es daran, dass ich Angst hatte, nicht produktiv genug zu sein, wenn ich mich mit Leuten treffe. Darüber habe ich übrigens in dem Video hier genauer gesprochen. Andererseits habe ich mich auch ganz schön gemütlich in meine 4 Wände verkrochen und genieße sehr Abende für mich, allein mit Musik oder Netflix und hatte auch das Gefühl, dass es mit niemandem so richtig klickt und ich auch irgendwie nicht wusste, worüber ich mit den Leuten reden soll. Was mir letzten Endes geholfen hat, war eine Therapie, eine Freundin, die ich leider selten sehe, weil sie weit weg wohnt, mich aber telefonisch supportet hat und letzten Endes über meinen eigenen Schatten zu springen. Und das ist leider auch ein Tipp, den ich öfter von ExpertInnen gelesen habe. Um Leute kennenzulernen, muss man früher oder später seine eigenen 4 Wände verlassen. Und ich weiß, es ist ausgelutscht, aber ein Hobby kann wirklich helfen. Ein Tanzkurs, Malkurs, Sprachkurs, ein Chor oder sonst irgendwelche Gruppenaktivitäten, wo man mit anderen Menschen ins Gespräch kommt. Und da ist ja schon mal der Vorteil, dass die Leute dort natürlich dann auch dieselben Interessen haben wie man selbst. Wenn man da aber vielleicht Angst vom ersten Schritt hat und nicht weiß, wie man da den Kontakt aufbaut, da sagt die Psychologin und Psychotherapeutin Therese DeLis, dass man solche Situationen nicht aufgrund der Schüchternheit oder Unsicherheit vermeiden darf, weil sonst die Angst vor Zurückweisung nur noch größer wird. Da kann es hilfreich sein, sich schon vorab so ein paar Gesprächseinstiege und Fragen zu überlegen und Dinge zu kommentieren, die einem gefallen. Und hier eine sehr gute Nachricht für alle, die sagen, die haben das noch nicht so drauf. Man kann die soziale Fähigkeit, auf andere zuzugehen, laut der Psychologin erlernen. Zum Beispiel einfach durch einen Smalltalk beim Bäcker. Wenn das alles auch nicht hilft und man wirklich sehr starke Ängste hat oder eine soziale Phobie, dann kann professionelle Hilfe eine Lösung sein. Wozu Therese DeLis ebenfalls rät, wenn man dann schon den ersten Schritt gegangen ist und Bekanntschaften geschlossen hat, ganz bewusst Zeit für Freundschaften einzuplanen. Also nicht den Klassiker. Oh, hi! Lang nicht gesehen. Oh ja, ey, wir müssen uns auf jeden Fall auf einen Kaffee treffen. Ja, voll die gute Idee, lass es auf jeden Fall machen. So, demnächst. Also bald, irgendwann, nie. Deswegen wirklich fest sagen, yo, du und ich, nächste Woche Mittwoch, heiße Zeit und boom. Nur vielleicht etwas netter, ne? By the way, es gibt da übrigens auch einen Unterschied zwischen Frauen und Männern, wie wir Freundschaften aufbauen und wie wir sie leben. Vor allem die Darstellung von Frauenfreundschaften in Filmen sind ziemlich interessant. Wenn ihr Bock habt, dass wir darüber auch noch ein Video machen, schreibt's in die Kommentare. Wie in allen Beziehungen in unserem Leben gibt es auch in Freundschaften Höhen und Tiefen. Wir müssen Konflikte meistern und in der Regel auch über größere Entfernungen versuchen, füreinander da zu sein. Deshalb ist es wichtig, regelmäßig den Kontakt zueinander zu suchen, damit sich so eine Freundschaft auch festigen kann. Und wenn ihr uns eure Freundschaft zu unserem Kanal auch mal beweisen wollt, Bruder macht Glocke weg. Und ja, es gibt mega viele Ratgeber und Artikel darüber, wie man eine Freundschaft richtig zu pflegen hat. Aber ich kann aus meiner Erfahrung einfach nur sagen, seid füreinander da, Leute. Und wenn ihr einen Fehler macht, lernt euch aufrichtig und ehrlich zu entschuldigen. Das ist wirklich richtig wichtig, einfach dieser Respekt dabei. Und wenn sich jemand bei euch aufrichtig entschuldigt, wenn es sich richtig anfühlt, dann die Entschuldigung auch anzunehmen und zu verzeihen. Ich finde, das Wichtigste ist da einfach, ganz offen und ehrlich zu reden über die Gefühle und Gedanken. Also wirklich, Communication is key. Zu lernen, wie es dem anderen geht und was die Person auch einfach für Macken hat und was wir an der Person schätzen. Ich finde, das darf man auch einfach mal aussprechen. Wirklich sagen, ey, ich bin dankbar, dich in meinem Leben zu haben. Und was auch sehr wichtig ist, was auch irgendwie damit einhergeht, Zuverlässigkeit. Es ist wichtig, in einer Freundschaft aufeinander zählen zu können. Okay, irgendwie klinge ich gerade wie so eine Oma, die in ihrem Schaukelstuhl sitzt und ihren Enkelkindern einfach so Ratschläge fürs Leben gibt. Aber
ernsthaft Leute, es lohnt sich, in Freundschaften zu investieren. Denn laut Studien und Untersuchungen zu dem Thema leben Menschen mit Freunden länger als Menschen ohne Freunde. Soziale Kontakte sollen das Immunsystem stärken und sogar die Wundheilung beschleunigen. Außerdem sollen Freundschaften das Risiko auf Herz-Kreislauf-Erkrankungen senken und Depressionen vorbeugen. Und wenn wir gestresst sind, bewahren wir mit Freunden eher die Ruhe, als wenn wir alleine sind. Also die Auswirkungen von Freundschaften aufs Leben sind eigentlich ziemlich gute, wenn wir erkennen, dass es echte Freunde sind. Und dabei zählt nicht die Anzahl von Freunden. By the way, wenn man als Teenager beliebt war, kann das später tatsächlich dafür sorgen, dass man unglücklicher im Alter ist. No joke. Aber es gibt auch einfach Freunde, wo wir tief in unserem Innern vielleicht sogar schon wissen, dass sie uns nicht gut tun. Wir kennen es alle, irgendwann fühlt es sich einfach nicht mehr richtig an. Und ich musste das vor allem einfach durch meine eigenen Erfahrungen mit Freunden lernen, zu wissen, okay, es ist normal, dass wir uns auseinandergelebt haben. Schreibt mal in die Kommentare, welche Erfahrungen ihr so gemacht habt. Das würde mich echt mal interessieren. Und hier fand ich zum Beispiel die Entwicklung mancher Freundschaften in Stranger Things realistisch und relatable. Bis auf einige Dinge der Handlung drumherum. Lol. In der ersten Staffel erfüllen die Freunde da noch sehr stark das Klischee der Clique, die immer zusammenhängt, gemeinsam Spiele spielt und alles dafür tut, ihren besten Freund zu retten. In der 4. Staffel kommt dann aber eine Stelle, wo einem richtig vor Augen geführt wird, wie sich das alles mit der Zeit ändern kann. Nämlich, nachdem Will und Elle nach Kalifornien gezogen sind und Mike sie besuchen kommt. Eigentlich waren Will und Mike ja Best Friends, aber als sie sich dann nach einiger Zeit am Flughafen wiedersehen, wirkt es ein bisschen unbeholfen und awkward. Und ich meine, das kennen wir doch bestimmt alle, wenn man eine Person nach längerer Zeit wieder sieht, nachdem man sich auseinandergelebt hat, obwohl man früher eigentlich super close war. Und ja, es ist traurig, aber es ist so. Vor allem ist es dann gut, Freundschaften zu beenden, wenn sie einseitig geworden sind, sich der Kontakt zu der anderen Person nur noch runterzieht oder ihr euch gegenseitig wehtut. Da spricht man auch schnell von einer toxischen Freundschaft. An diesem Punkt ist es vollkommen okay, wenn ihr sagt, Leute, wir haben an dieser Freundschaft gearbeitet, aber jetzt sind meine Grenzen erreicht. Ich fühle mich einfach nicht mehr gut, unsere Freundschaft passiert irgendwie nur noch in der Vergangenheit, im Hier und Jetzt ist es einfach nicht mehr so schön, wie sie mal war. Und dann beendet man es halt. Wart ihr schon einmal in so einer Situation oder seid es aktuell? Schreibt es uns gerne in die Kommentare und wenn es euch zu privat ist, auch gerne eine WhatsApp. Damit aber so eine Freundschaft nicht im Streit oder verletzten Gefühlen bzw. einem schlechten Gewissen endet und man sich auch in Zukunft über den Weg laufen kann und es nicht unangenehm wird, gibt es auch einen Brust-raus-Tipp von uns, wie man das beenden kann, der euch sicherlich überraschen wird. Ich weiß, es klingt simpel, aber sucht das Gespräch. Es ist vor allem, wenn man emotional involviert ist, manchmal gar nicht so einfach. Wirklich offen kommunizieren, was einen verletzt, was man sich wünscht, also einfach respektvollen Real Talk. Danach fühlt man sich wirklich sehr viel besser. Und wenn gar nichts hilft, also kein Reden, kein dran arbeiten, dann bleibt einfach respektvoll und zieht einen Schlussstrich. Das, was wir in Bezug auf Freundschaften in Filmen und Serien sehen, kann zwar auch im realen Leben mal eintreten, ist aber safe nicht der Regelfall. Das Leben ist halt kein How I Met Your Mother. Ich habe in der Vergangenheit oft gemerkt, dass wenn es mir schlecht ging, die da waren, einfach the real homies sind. Also mir helfen, mir zuhören und einfach da sind. Und ich will das auch für andere sein. Studien haben gezeigt, dass je älter man ist, desto fester auch die Freundschaften werden. Dass man im Alter immer mehr an Freunde zwar verliert, aber dafür die echten Freunde bleiben, mit denen man einfach alles teilt. Und auch wir hier bei Brust raus haben uns viel bei der Recherche über das Thema unterhalten und sind uns alle einig, Geben und Nehmen ist das Wichtigste, woran man festhalten muss, um eine Freundschaft aufrechtzuerhalten. Und damit diese Personen auch in unserem Leben bleiben, gibt es jetzt richtig cheesy die Gebote der Freundschaft. Gute Freunde kann niemand trennen. Gute Freunde sind nie allein, weil sie eines im Leben können, füreinander da zu sein. Okay, wow, ich glaube, so dramatisch haben wir noch nie ein Video beendet. Nun gut. Hier kommt ihr übrigens zu dem Video, in dem ich darüber gesprochen habe, wieso es egal ist, ob jemand beliebt oder unbeliebt ist in der Schule. Und hier geht es um toxische Beziehungen in Filmen. Wenn noch nicht gesehen, klickt euch rein. Guten Abend und gute Nacht.